Worum geht es hier? Velo bedeutet Fahrrad? Ich denke, es ist C. Velotour. Velotour. Das heißt Fahrradtour. Okay, in diesem Text geht es um. Worum geht es hier? C. Velotouren in den Alpen. Velotouren in Alpen. Yes, sir. Okay, und wo sehen Sie das? Alpwegen, hm? Okay, die Alpen bieten für jeden Geschmack passende Routen. Ja, richtig. Das ist dann Alpen. Und auf der Tour von Innsbruck nach Cortina de B. Kann man viel lesen. Sehen. Sehen. kann man viel sehen. Also, second paragraph इस तरफ. Also landschaftlich wie historisch lohnen sich besonders die Dolomiten, wer 5 Tagen von Innsbruck zum italienischen Skiort Cortina radeln, bekommt unterwegs eine Menge geboten. Dabei wird das unbestrittene Highlight zum Schluss serviert, quasi als Dessert mit dem Hohen. Also hier gibt es dann viel zu sehen. Panorama und einen herrlichen Panorama. Doch schon, Reihe nach, da hast du recht, kann man viel sehen. Und in den Berghütten des Fahnes Kissels C. Kann man lecker essen. Lecker essen. Ja. in den Berghütten kann man lecker essen. Yes, sir. Im Hintergrund hören wir Geräusche. Berghütten. Wo haben Sie gesehen? Antwort? ये लास्ट में ना सर देखो Manches bei Apfelschorle und lecker Hier. Pasta. Genau. Natürlich auch Berghütten, in dem man sich bei Apfelschorle leckeres Pasta stärken kann. Einfach unvergesslich. It's just amazing. You can't forget. Klar. Also die Antworten sind dann 7, C. C, 8, B. 8 ist B und 9 C. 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 Klar, so ist es. Und hier auch, vielleicht das machen wir noch und dann ist das alles für heute. Eine virtuelle Reise. Virtuelle Reise. Virtual Tour. Worum geht es hier? In diesem Text. B. Also eine neue Art, Sehenswürdigkeiten kennenzulernen. Wo haben Sie die Antwort gesehen? Denkmäler oder Museumbesuche sind als virtuelle Touren im Internet verfügbar. Pariser Louvre ebenso möglich ein Flug ums den Statue und Rundgang. सेकंड पैराग्राफ में थर्ड फोर्थ लाइन में लिखा हुआ है eine Weltreise kann einfach am iPod oder am Computer erfolgen. Genau, also das ist eine neue Art. Richtig? Ja. Das ist die Antwort. Eine Weltreise. Und das alles kann man am Computer. Und Google ABC. हाँ सर Sorgt dafür, dass Internetnutzer Schriften aus Museen sehen und lesen können. Google hilft. Genau. Okay? Am Ende hier.
Ja. Google macht seit Jahren mehr oder weniger bekannte, aber auf jeden Fall erhaltenswert Schriften aus Museen, Bibliotheken und digitaler Welt zugänglich. Weiter reisen. Kosten immer viel Geld. Weiterreisen kosten immer viel Geld, werden von vielen Touristen unternommen, können müde machen. Wo haben Sie gesehen? पहले पैराग्राफ में Eine Reise um die Welt zu bedeutenden Orten, Bauwerke oder Denkmälern muss heute nicht anstrengend und teuer sein. Today it do not have to be. जरूरी नहीं है. It doesn't means it is not necessary. Anstrengend und teuer. Waren Sie schon einmal Schifftenturm oder Pisa? Nein. ये होगा सर एक सही सेकंड पैराग्राफ में ना लास्ट में Können müde machen. Also hier English way and flow the fry. Hier ist so ebenso möglich wie ein Flug um die Spitze der Freiheitsstatue oder ein Rundgang durch den Land. Touren im Internet verfolgt, ein Rundgang durch den Pariser Tor ist so wie möglich wie ein Flug um die Spitze der Freiheitsstatue. यहाँ कहाँ दिखा आपको आंसर? आई थिंक फर्स्ट वाले इस पैराग्राफ में आंसर मिलना चाहिए. Eine Reise um die Welt, generally a journey around the world, Bauwerke oder Denkmal muss heute anstrengend und teuer sein. आज ये जरूरी नहीं है कि वो एक्सपेंसिव हो और बहुत ही टायरिंग हो, आपको थकाने वाली और एक्सपेंसिव जनरली होती थी, बट अब जरूरी नहीं है. Eine Reise muss nicht. Wegen Digitalisierung jetzt kein Problem. Also kostet immer viel Geld, können müde machen, werden von vielen Touristen unternommen. A oder C, कौन सा बेटर लग रहा है आपको? हाँ में अगर सर नेक्स्ट होता था आई थिंक आंसर था. आ में शायद ये प्रॉब्लमेटिक है. इमर जो है, हाँ सर इमर प्रॉब्लमेटिक है इसमें, बिकॉज इट इज नॉट ऑलवेज. ऐसा भी पॉसिबल है कि इतनी महंगी ना हो, बट म्यूड माखन, बट थकाएगी तो जरूर जर्नी आपको. सही होगा सर. Ja. Also dann einmal die Antworten bitte. Hier 7 war C, 8 kann man viel sehen, 9 war so C, 10 B 11 Internet und 12 C C sein. Das sollte C sein dann.